Nummer ist Miriam Mertzima und ich bin Direktrice General von der Fondation Maison de la Porte Ouverte. Der WMPO adressiert sich an Kanne, junge Mammen, junge Eltern, Frauen und Männer, die hier im Land wohnen und die in Not sind. Themen, die behandelt gehen, sind vielfältig. Das geht von der Violence domestique über die Bindung zwischen Mama und Kind, von Bindungsstörungen über Erziehungsprobleme, von den Mineurs non accompagnés über die Victimen von der Traite des êtres humains bis hin zu Logementsproblemen. An all diese Problematiken bieten wir sowohl stationär, semistationär wie auch ambulant Hilfe an. Mein Name ist Maurice Bauer. Ich habe das Privileg, als Präsident von der Fondation Maison de la Porte Ouverte zusammen mit einer immens flotter Equipe von Benevolen am Verwaltungsrat an immens engagierte Mitarbeiter an der Fondation am Interesse von Menschen in Not zu schaffen. Wir sehen all das, was wir wollen, Menschen, die Hilfe brauchen. Menschen, die es ohne Hilfe von anderen nicht packen. Besonders an einem reichen Land wie Lützeburg ist der sogenannte sozialen Druck immens groß. Ob es das Risiko von Armut ist oder das Risiko psychologischer oder physischer Gewalt ausgesetzt zu sein, ob ich das Risiko laufe, entlos zu gehen oder keine Wohnung zu finden oder wenn ich ganz neu auf Lützeburg komme, all diese Menschen brauchen eine starke Unterstützung. Ein Zeichen, dass andere Menschen für sie da sind. Dafür ist soziales Engagement so eminent wichtig. Eine Gesellschaft ist nämlich nicht mehr so stark, wie sich die Schwestern von ihren Menschen kümmert. Im Jugendbereich haben wir 4 Zentren d'accueil, wo wir am ganzen 60 Minore können abholen. An diesem Bereich ist der WMPO unter anderem an der Krisenintervention spezialisiert. Das heißt, wenn wir ein Bett frei haben, sind wir so organisiert, dass wir innerhalb von ein paar Stunden ein Kind an Not können abholen. Da gerieren wir 6 Zentren d'accueil mit 107 Betten, wo wir Jungmammen, Jungeltern und Frauen an Not können logieren. An diesem Bereich ist der WMPO unter anderem an der Violence domestique und am Lien mehr Enfants spezialisiert. Und dann haben wir aber auch noch ein Haus, wo wir 5 Victimen von der Traite des êtres humains können abholen. Neben dieser stationären Offer bieten wir aber auch noch ein Accueil de jour für Jugendliche an, Assistance en famille am Cadre von der Aide à l'enfance et à la famille, Erziehungsberatung für Famille monoparentale, Logement encadré für junge Erwachsene, Frauen und Familien, Beratung für Victimen aus der Traite des êtres humains, für junge Mammen und für Frauen in Not. Und dann bieten wir aber auch noch Formation kontinu auf verschiedene Bereiche an. Die letzten 50 Jahre hat die Fondation nicht immer nicht fertig gebracht, für aktiv Antworten auf Besoin von der Lützeburger Gesellschaft zu sichern und Sozialprestationen weiterzuentwickeln. Der WMPO hat aber auch immer an den letzten 50 Jahren Pionierarbeit geleistet zu Lützeburg. So hat die Fondation 1976 den ersten Frauenfoyer hier im Land abgemacht, 1987 haben wir den ersten Foyer für junge Mammen abgemacht, 2013 den ersten Foyer Accueil Jour et Nuit für junge Eltern offeriert und 2019 schlussendlich haben wir das erste Haus für die Victimen de la Traite des êtres humains abgemacht. Für den 50. Geburtstag von der WMPO erlaube ich mir 2 Wünsche zu äußern. Für die erste wünsche ich mir, dass die Arbeit von der Fondation die Gelegenheit mehr visibel an der Gesellschaft geht. Weil als Fondation sind wir auf Dauer angewiesen, für verschiedene Projekte zu realisieren und auf Gemengen und Proprietären für weiter Wohnraum zu finden. Es ist also wirklich wichtig, dass die Leute uns kennen und dass sie Vertrauen an uns Arbeit tun. Und da wünsche ich mir aber auch, dass wir die nächsten Jahre weiter mit viel Energie aktiv und innovativ weiterschaffen und das am Einklang mit unseren Valeuren, Engagement, Respekt und Empathie. Wenn ihr mich fragt, werde ich der WMPO für den 50. Geburtstag wünschen, dann wäre, dass wir vermerken, dass wir aufhängen, überflüssig zu gehen. Aber leider Gottes wird das sicherlich ein Drama bleiben. Wir sehen bei uns in der Fondation ein Spiegelbild von unserer Gesellschaft und dafür werden noch weiterhin viele Menschen uns Hilfe brauchen. Dafür wünsche ich der WMPO auch in der Zukunft so fantastisch engagiert Mitarbeiter Benevola, auch weiterhin exzellent Zusammenarbeit mit allen Autoritäten und allen Akteuren im Terrain, mit denen wir vertrauensvoll zusammenarbeiten, und auch in Zukunft die notwendigen finanziellen Moyens für können uns Arbeit am Interesse von den Menschen, die wir begleiten, zu machen. Ich gebe der WMPO auch wünschen, dass alle Menschen sich bewusst gehen, wie hier mit seiner Familie und seinen Mitmenschen umgeht. Weil nimmen, wenn die Menschen sich respektieren, da können wir erreichen, dass keiner nicht mehr dafür geben für Misshandlungen,
dass häuslich Gewalt an überhaupt Gewalt keine Lesung ist und nicht mehr Leid bringen, dass Menschen nicht andere Menschen mehr exploitieren und dass Menschen einen oder dem anderen gucken. Ich wünsche auf alle Fall der Fondation, dass alle Einzelnen sich bewusst wird, dass wir alle gut ein Teil von der Lesung sind, weil wir dürfen nicht dann so machen, an Wäsch gucken, weil wir Ungerechtigkeiten sehen, wir müssen als Stimme erheben und den Mund aufmachen. Auf alle Fall alles Gutes für die nächsten 50 Jahre FMPO.